Mein lieber Paul, diese paar Seiten sind allein für dich geschrieben. Ich weiß, dass du sie mit deinem Herzen lesen und mich morgen noch herzlicher lieben wirst. Paris hat unserer Freundschaft nichts gebracht. Vielleicht braucht sie, um zu überleben, die Sonne der Provence. Du wirfst, schreibst du, bisweilen deine Pinsel an die Decke, wenn die Form deiner Vorstellung nicht entspricht. Wie du sagst, wenn ich bei dir wäre, würde ich versuchen, dich zu trösten. Aber auch mir fällt oft vor Entmutigung die Feder aus der Hand. Ich bin nicht ein böser Geist. Ich bringe dir kein Unglück, nur weil ich dir von Kunst und Träumen vorschwärme. Wiederholt fürchtete ich, dich zu verlieren. Aber heute scheint mir das unmöglich. Wir kennen uns zu genau, um uns jemals voneinander zu lösen. Wie der Schiffbrüchige sich an die schwimmende Planke klammert, so habe ich mich an dich geklammert, mein alter Paul. Du hast mich aus den Tränen gerettet. Du hast mich beschützt, mich, der ich wie ein Paria mit der Verachtung und dem Spott aller lebte. Wie glücklich sind die, die Erinnerungen haben. Du bist meine Jugend, Paul. Ich begegne dir in jeder meiner Freuden, in jedem meiner Leiden. Erinnerst du dich an die Tage, als das Leben ein Traum war? Erinnerst du dich an die lauen Abende in der Provence? Stell dir vor, dass wir uns wieder in irgendeinem abgelegenen Winkel befinden und uns wie alte Freunde unterhalten, die sich mit einem einfachen Blick verstehen. Fasse wieder Mut. Nimm wieder deine Pinsel zur Hand. Lass deine Fantasie schweifen, lass ihr freien Lauf. Ich glaube an dich. Wie hast du nochmal dein Bild genannt? Im Freien. Und Sie, sind Sie auch Künstler? Er ist Dichter. Und zwar ein guter, ein sehr guter. Wo ist sie geblieben, deine ungeheure Wucht? All diese Spießbürger, die du gehasst hast, sind auf einmal deine Freunde. Vielleicht bist du ein Genie, aber für einen Künstler fehlt dir der Mumm. Ich würde gern so malen, wie du schreibst.